schöne Gedichte im Internet. Denkt man erst gar nicht, oder? Findet man aber. Also es ist nicht alles nur Schund und fiese Dinge. Schönegedichte.de. Und das eine Gedicht, das möchte ich an dieser Stelle auch mal vortragen, was ich da gefunden habe. Und dieses Gedicht, es handelt von einem, ich möchte sagen, Alltagsgegenstand. Dieser Alltagsgegenstand, den findet man eigentlich in jedem guten Büro. Dieser Alltagsgegenstand, Tacker, ist ein Tacker. Und das Besondere an diesem Gedicht war, als ich es gelesen habe, wow, dass man Tacker mit einer so wundervollen Emotion zusammenbringen kann. Und die Emotion war? Wollust. Auf jeden Fall. Das Gedicht heißt Tacker mich. Wie immer komme ich ins Büro. Ich setze mich auf den Stuhl und schaue mich um. Und dann fällt mein Blick auf dich. Noch ist niemand da. Das Büro ist leer, außer du und ich. Ich schaue dich an und wieder kommen sie, die Gefühle. Die Gefühle, die mich überwinden, die mich ergreifen, wenn ich dich sehe. Ich komme ins Büro und setze mich hin und schaue und erblicke dich. Und du weißt, worauf ich bin erpicht. Ich greife dich und nehme dich und streiche dich. Du langes Ding, du langes, schlankes Ding, dann klappe ich dich auf und blicke in dich hinein. Oh Gott. Und was ich dort sehe, macht mich heiß und kalt und heiß und kalt. Und dann lasse ich dich schnappen, schnapp, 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 schnapp. Und klapp dich zu und tack, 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 tack. Und dann purzeln sie aus dir heraus. Die kleinen, kleinen Samen aus einfachem Draht. Und sie liegen auf dem Boden deinem Schreibtisch. Und ich lege mich auf sie und reibe mich an ihnen. Und ich spüre, wie sie sich unter meinem Rücken an mich schmiegen. Oh, mein Tacker. Oh, mein Tacker, was gibst du mir? Was mir andere nicht geben können. Aber dann blicke ich auf meine Uhr. Und erschrecke. Ein Kollege kommt um die Ecke. Schnell tue ich so, als wenn ich etwas wegräume. Ja, das ist es. Ich stehe nicht zu dir. Ich distanziere mich von dir. Ich habe Angst vor dir. Und vor meinen Trieben.